Ja, hoi Leute und willkommen zu einem etwas ernsteres Infovideo. Ja, also es geht ums Let's Play Together, den Mr. Social oder Simon, Halo 4. Also, ich finde es so eine riesige Schweinerei, nicht von ihm, sondern von den dummen Leuten, die die Game Capture erfunden haben, dass die nicht mal fähig sind, den Ton, den ich kommentieren will, drauf zu tun. Man hört zwar den Spielton und den hört man auch gut, aber das wäre es dann etwa auch schon gewesen. Und ich bin nicht bereit, noch mehr Programme zu kaufen. Ich habe jetzt schon über 300 Stutz ausgegeben für all den Scheiß und irgendwie mindestens 7 Stunden investiert und ich bin genau gleich weit wie am Anfang. Genau gleich weit. Und es regt mich so auf. Wirklich, ich habe so viel Zeit in diesen Scheiß investiert, es geht einfach nicht. Also die wollen irgendwie, dass man Tonspuren separat aufnimmt, da bin ich wirklich nicht bereit dazu. Weil eben, dann musst du irgendwie das Programm kaufen, auch nochmal 70 Stutz kostet und noch ein neues Render-Programm, weil das gute Windows Live Movie Maker, wenn man es jetzt theoretisch für die Tonspur auf Fraps aufnehmen, kannst du das nicht schneiden nachher. Nein, das ist unmöglich. Und dann habe ich einfach gedacht, sorry Leute, das ist der Aufwand, ist mir nicht wert. Ich werde das Halo 4 durchspielen, aber privat. Und wenn ich mir irgendetwas könnte sagen, wie das anders noch könnte gehen, so mit dieser scheiß Elgato Game Capture HD, dummes Zeug da, mit dem da, dann sagt es mir aber ziemlich gleich, weil es schießt mir gerade im Moment so an. Und ja, ich wollte das auch nicht so machen, ich habe gar nicht Zeit dazu eigentlich. Ich habe schon so viel Zeit investiert. Und dann, ja, wäre es eigentlich gewesen für das. Ich werde einfach noch Skyrim weitermachen, wenn Level 2 bis zum 24. Und dann machen wir Rome Total War 2 und dann wäre es es gewesen fürs Erste. Aber, also, so eine Frechheit habe ich noch nie gesehen, wirklich so ein Scheiß. Also, da meint man ja, wie die anderen aufnehmen, das ist aber super cool, die nehmen einfach das Headset und nehmen auf. Nein, die tun das separate Tonspur aufnehmen. So etwas birrenweich, sorry, aber gibt es irgendwann noch so ein Fraps für die Xbox? Nein, gibt's nicht. Die Xbox ist dumm dazu. Dummer Scheiß, nein. Das regt mich gerade auf. Okay, das war es für mein Video.